Abend. Hi. Hallo. Na, wild am Kloppen. Ja. Natürlich. Oh mein Gott, wo komme ich denn da durch? Ich hoffe nicht. Ich hoffe gar nirgends. Wo ist der Pilzgas? Erste Frage hier. In der Mitte. Natürlich in der Mitte. Feigling. Ich muss die Leute ja beschützen. Jetzt hast du wieder deine vollen vier. Nee, einer fehlt. Einer. Nee, ich meine deine vollen vier Rerolls. Ach so, ja. Klar. Okay, Kanonenfutter. Die haben echt alles schon gut X-Ray gemacht. Okay. Ja. Ich muss sie echt auf eine Karte setzen. Die sind so blöd, diese Oger. Na gut, dann noch viel Erfolg. Danke. Dankeschön. Das war ein kurzer Besuch. Ja. Der Suriel. Ich habe vorhin gemeint, es sitzen voll viel Oger in der Zuschauerreihe und er hat gerade geschrieben, oder vorhin wahrscheinlich geschrieben, ja klar sitzen da viele Oger, weil die sind alle Bonehead und sitzen da immer noch und haben vergessen, nach Hause zu gehen. Ja, vermutlich. So, ich sehe schon, du willst irgendwie auf deiner rechten Seite durchbrechen, ne? Nö, das ist ein Gerücht. So, einfach kein Blitz, einfach kein Blitz, einfach kein Blitz, einfach kein Blitz. Und keine Defense, keine Defense, kein Blitz, kein Defense, kein Blitz, kein Defense. Oh nein, ich habe eine Reroll. Und den nutzt sie ja nicht, haben die gesagt. Kein Problem. Okay, das ist die falsche Seite. Nee. Eieiei. Okay. Mein Wolf ist so schnell. Ich glaube, da ist es egal, auf welcher Seite der Ball Ja, ist nicht schnell genug. Okay, das ist 5, Moving 5. 1, 2, 3, 4, 5. Du kommst bis zum Zombie. Ja, ist nicht so toll, echt. Aber okay. Lass doch mal den Oger in Ruhe hier. Was ist denn? Was hat er dir getan? Der arme Ratzut. Oh. Boah. Läuft heute mit Pause. Ja. Ich denke, das liegt an diesem Song, den ich vorhin die ganze Zeit hören musste. Pau, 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 pau. Ja, genau. Der läuft auch gerade wieder. Echt? Passend. Er ist höchst inspirierend. Oh, genau als du gerade gepaut hast, kam das gerade. Siehste? Pau, pau, pau. Okay, dann der kommt sicher gleich wieder. Pau, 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 pau. Nee! Ah, sehr gut. Ach, das war blöd. Ich hätte nicht folgen sollen. Naja, okay. Hier in One Dice. Ich habe keinen Block, ist natürlich ein bisschen riskant. Mache ich erst einen Wolf. Erst einen Wolf. Der läuft auch ganz schön weit, hey. Guter Wolf. Und dann den One Dice. Okay, Kein Block. Ein bisschen besser. Nein! Immerhin, immerhin. Und, ah, ich habe eine Reroll. Ja, dann nehme ich die doch gleich. Nö, nö, du darfst nicht, du darfst nicht. Oh, ist das krass. Nee, ich verbrauche sie ja gleich, damit ich sie nicht mehr habe. Aber siehst ja, was bei rumkommt. Also. Mutiger kleiner Zombie. Ja, ich hätte natürlich vorher erstmal noch ein bisschen. Es ist immer ein Pau dabei. Immer. Oh, no stunt. Ja, ich meine, du kommst hin mit deinen Gobbler, aber die haben doch nichts drauf. Nee, die Gobbler, was sollen die machen? Stärke 1. Genau, das sind drei Würfel gegen dich. Das Problem ist diese hier und diese hier. Aber dodgen kannst du ja... Du kannst, aber es ist unwahrscheinlich. Dann würde ich sagen... Kommt so scheiße weit, hey, das ist so krass. Natürlich. Okay, da müssen wir ja jetzt halt doch erstmal irgendwie Safe-Variante machen, gell? Ja, ich kann gar keine Safe-Variante machen. Es freut mich sehr, das zu hören. Aber eigentlich ein gefährliches Team, du kannst locker einen One-Turn-Touchdown machen. Sogar mit der höheren Erfolgswahrscheinlichkeit als mit diesem Hin- und Hergeschiebe. Ja, natürlich. Gut. Ach ja, schauen wir mal. Ja, dieser Sidestep ist echt ein bisschen scheiße, muss ich jetzt sagen. Aber du musst ihn ja nur umhauen. Ich muss ihn umhauen. Also, klar. Ich muss ihn umhauen. Der Dodge, aber ich meine, du musst ihn rein theoretisch ja nur umhauen, dann bist du ja durch. Also. Du kommst echt noch ran. Ist noch nicht gelaufen, das Ganze. Oh, und der hat auch noch Blocken. Das ist echt unfassbar. Ja, du hast 3 Rerolls, also das musst du ja fast machen. Du kommst mit Noge ran, das ist mein Problem. Wenn er rausdodgen kann. So. Oh ja. Sehr gut. Und jetzt nochmal. Doppel 1, komm. Ah. Ja, das ist noch keine sichere Sache. Oh nein, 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 nein! Hui! Alter Schwede, Oh. da kommt die 1. Es ist natürlich klar. Aber deswegen spiele ich ja Ogre. Mach deinen Touchdown. Da ist das Paul. Oh je. Ja, okay, den kennen wir. Der kam schon zu häufig vor irgendwie. Naja. Und immer nur Stunt. Ich habe Mighty Blow und es bringt einfach überhaupt nichts. Ist das? Das ist doch ein schlechter Scherz. Oh, der Pilzgas. Du hast die Pause echt gepachtet, ey. Abartig. Nee, das war kein Pau. Ja, das würde mir trotzdem reichen gegen dich. Ich habe immer nur Schieben. Wow! Hast du in dem Spiel überhaupt schon mal eine Eins gewürfelt? Das ist unglaublich, echt. Es wird mir langsam ein bisschen unheimlich. Ach ja. Ja. Aber es bringt einfach nicht. Super. Noch mehr Boneheads. Jetzt ist es langsam ein bisschen ungemütlich. Okay, ein Ogre kommt problemlos hin, einer mit Go for it, einer nicht. Ne, der auch. Und dauert's noch eine Runde? Ich bin unsicher. Wow, okay. Und die Paus sind dabei, yeah. Ach ja, das wird jetzt ein bisschen. Nee, das wird zu riskant. Gratulation! Dankeschön. Das Glück war ja überhaupt nicht auf meiner Seite. Habe ich mir voll verdient. Okay, was haben die? Vier Gnobbler weg und du hast noch drei im Spiel, sehe ich das richtig? Okay. Und du kannst werfen. Oh, ich sehe gerade deinen Stream, da kann ich dir zuschauen, wie angepisst du schon bist. Echt, sieht man das? Oh je. Okay, genug erfreut am angepissten Face. Ich kicke mal. Ja, hey, ist so ein einfach. Nee, es ist völlig unausgeglichen wieder mal diese Runde. Legal Defense. Immerhin kein Blitz. Ja. Will ich hier was ändern? Hm, nee. Das ist ja unglaublich. Nuffle hasst dich. Das war's dann mit dem Ausgleich. Ja, da kannst du nichts machen. Bei so einem Pech und Glück eine verwürfelte Runde. Ja, es ist ein Oger. Hat nichts mit Oger zu tun, es war einfach Würfelpech. Ach so, nee, Moment, das ist dumm. Ich muss mit dem Block angreifen. Genau deshalb. Okay, das ist ein bisschen frech, weil ich krieg dann ziemlich auf die Schnauze. Ja, aber es ist ja deine Chance, den Touchdown zu verhindern. Also, musst du ja fast machen. Weil wenn du den aufnimmst, dann ist vorbei. Dann kann ich es nicht mehr schaffen. Ja, ist natürlich jetzt riskant. Wenn ich's verkacke, dann habe ich hier hinten nichts mehr, um dich zu stoppen. Aber so wie du gewürfelt hast, im Das ist Spiel, hätte ich das unglaublich. auf jeden Fall gemacht. Unglaublich. Nee, das ist nicht normal. Das war's dann mit meinem... Ich hoffe, ich habe im nächsten Ligaspiel so viel Glück, echt. Jetzt muss ich verhindern, dass du noch einen Touchdown machst. Komm ich hin? Hey, ich komm tatsächlich hin. Ich kann's nicht mal verhindern, also. Nee, ich wolfe mich, ich wolfe Ich kann mich nur da einen durch. wegblitzen. Genau. Ich spüre ein gewisses Aggressionspotenzial. Moment, ich muss das Face dazu sehen. Ja, es klappt mal was. Wow. Oh, da lacht er. Aber ich kann halt trotzdem... Ich hab einen Blitz gemacht, das heißt, ich kann nicht mehr werfen. That's the problem. Ja gut, selbst wenn du ihn aufnehmen kannst und wirfst, der kommt niemals ins Ziel. Hey, andauernd machst du Pause, das ist ja unmöglich. Ja, genau. Jetzt in der letzten Runde, wo es einfach nichts mehr bringt. Ach, mache ich doch auch mal ein One Dice Dings. Naja, genau. Das ist natürlich dann ungeschickt, gell? Ja, leider ein Feld fehlt. Ein Feld. Ah, was ist denn los? Hallo, meine Paus. Noffel, Paus. Die ist jetzt alle verbraucht. Ja, das sieht so aus. Für das nächste halbe Jahr vermutlich. Oh mein Gott, das wird eine üble Liga. Noffel! Ah, ich habe noch einen Reroll. Ja, du hast ja noch Rerolls. Ich komme aber nicht durch. Es fehlt ein Feld. Siehst du, ein bisschen komme ich leider. Nein, so knapp vom Touchdown. Na gut. Oh verdammt, du hast noch einen Wurf. Nein. Ja, ich kann ja nichts mehr machen. Ja, ein bisschen prügeln. Ja, guck's dir doch mal an, wo prügel ich denn da? Ach, der hat Stand Firm. Aber Mighty Blow hat einfach nichts gebracht, das komplette Spiel über. Nichts. Bei mir aber auch nicht. Klar. Naja, gut. Gratulation. Ja, war sehr verdient. Dankeschön. Ach ja. So, ihr Oger in den Zuschauern, ihr könnt jetzt alle wieder nach Hause gehen. Willst du nicht dumm sitzen bleiben? Ich schaue schon gar nicht mehr in die Würfelstatistiken rein, das macht eh keinen Sinn. Nee, die kannst du eh vergessen, die macht echt keinen Sinn, die Statistik. Wow, ein Knoppler, und zwar genau der, der natürlich verletzt ist, der ist MVP geworden. Das ist gut. Der ist aber nicht, der hat keine permanente Verletzung, oder? Doch, klar, natürlich. Es wird immer eins zum Injury Roller hinzugezählt. Ah, okay. Ach ja, was soll's. Und der kriegt natürlich einen Double. Ist ja logisch.